und Herren, bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet worden sind. Captain Pfötz und seine Besatzung bedanken sich, dass Sie für diesen Flug die Lufthansa und die Starlines gewählt haben und wünschen jetzt eine schöne Zeit hier im Rhein-Main-Gebiet oder gegebenenfalls eine vor allem sichere Weiterreise. Welcome to Frankfurt, ladies and gentlemen. Please stay seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign above your head has been switched off. Captain Pfötz and the crew would like to say thank you for choosing Lufthansa and Starlines today. We wish you a nice stay here in the Rhein-Main area or a safe onward journey. Thank you. Bye-bye. Und auf Wiedersehen.